Hallo, meine lieben Fische und natürlich auch ein herzliches Hallo an alle anderen, die eingeschaltet haben. Liebe Fische, ich hoffe, euch geht es allen gut. Wir schauen uns an, was steht für dich bereit, was ist zurzeit wichtig für dich zu wissen, was möchte sich dir vielleicht auch mehr zeigen. Liebe Fische, wie immer, denkt daran, das ist eine allgemeine Legung, das heißt, nicht jede Botschaft wird wahrscheinlich für dich sein. Das ist völlig in Ordnung. Hör da ganz fest auf deine innere Stimme. Sie sagt dir, was zu dir gehört und was eben nicht. Falls du dich für das Thema Karma wie auch Lernaufgaben, Lebensaufgaben interessierst, folge mir doch gerne auf Instagram oder auch auf TikTok, wenn du magst. Den Link findest du unten in der Infobox. Ich teile dort auch immer wieder mal mein Wissen, vor allem auf TikTok und auf Instagram mache ich vor allem auch Impulse-Readings und damit starte ich bald wieder. Das heißt, dann gibt es alle 2 Wochen circa ein kostenloses Impulse-Reading, wo ich einige Personen herauspicke in der Story. Wenn du davon profitieren möchtest, lass gerne ein Abo da, würde mich eben sehr darüber freuen. Ja, liebe Fische, genug Werbung gemacht. Jetzt geht's an deine Legung. Liebe Fische, was ist zurzeit wichtig für dich zu wissen? Liebe Fische, was ist wichtig für dich? Liebe Fische, hier kommt schon ein Stopp. Gleich 3. Interessant, schauen wir mal. Wir haben die erste, die kam sehr, sehr stark hervor, ist Atem holen. Luft holen, liebe Fische, nicht die Luft anhalten. Es kann sein, dass sehr viel in deinem Leben passiert und du auch sehr viele Gedanken hast. Und die Karte sagt dir, hey, du darfst einen Moment innehalten und mal Luft holen. Auch so ein bisschen das Thema, nicht alles herunterschlucken oder einfach nur funktionieren, sondern eben bewusst auch ein bisschen mal Pause machen, Luft holen, verschnaufen. Und ich nehme auch so ein bisschen die Energie von einem Sprint wahr, Marathon oder etwas fühlt sich an wie ein Sprint oder wie ein Marathon. Und die Karte möchte dich dazu ermutigen, so ein bisschen den Weg mehr zu genießen, also wieder mehr zu lachen, dir auch etwas zu gönnen, vielleicht nett essen gehen oder irgendwo hingehen oder daheim vielleicht bewusst so ein bisschen etwas Schönes kochen mit Kerzenlicht. Du weißt, wie ich meine. Einfach etwas, was dir Freude bereitet. Tu etwas, um zu entspannen, was dir Freude macht. Also wirklich lach ein bisschen mehr, also nicht zu sehr im Kopf sein, weil ich sehe, dass jemand hier sehr stark im Kopf ist und vielleicht auch am Zerdenken ist. Vergiss nicht, auch das Leben zu genießen und zu fühlen. Egal, ob jetzt dein Thema Liebe ist, dein Thema Beruf, was auch immer. Steigere deine Vitalität. Also auch hier, die Karte erinnert dich daran, deine Gesundheit nicht zu vergessen. Das heißt auch deine mentale Gesundheit, wie auch deine energetische Gesundheit und auch deine körperliche Gesundheit. Erfahrungsgemäß fokussieren wir uns meistens eher auf etwas und die anderen Dinge lassen wir einfach links liegen. Aber wir sind ja mehr als nur unser Körper oder unser Verstand. Wir sind viel, viel mehr. Also versuch wirklich alles auch ein bisschen wahrzunehmen und auch zu pflegen, sei das eben mal zu meditieren, deinen Geist leeren, vielleicht auch mit Räuchern, energetische Reinigung, auch Detox, auf den Körper schauen. Also wirklich hör auf deinen Körper. Ich nehme auch ganz stark wahr, dass bei einigen der Körper etwas signalisiert und dass es eine Art Spiegel ist, wo du mal hinschauen darfst. Etwas, was ignoriert wird. Nicht bei allen, aber einige nehme ich wahr. Also es war, weil jeder Körperteil hat ja eine Bedeutung. Du kannst auch, also es gibt verschiedene Deutungsarten und eines davon ist zum Beispiel die Astromedizin. Ich weiß nicht, ob du das kennst. Da ist jeder Körperteil ist einem Sternzeichen zugeordnet und man sagt, wenn dieser Teil schmerzt, natürlich immer zum Arzt gehen. Ich spreche immer aus der spirituellen Sicht.
wenn ein Körperteil schmerzt, kannst du herausfinden, zu welchem Sternzeichen gehört das und was ist die Aufgabe von diesem Sternzeichen. Und welche Aufgabe lebst du vielleicht eher im Schatten oder wo darfst du eine Aufgabe mehr im Licht leben? Kannst du wirklich auch eine Analyse machen, eine Selbstanalyse, natürlich aber auch immer noch zu einem Facharzt gehen. Ja, schauen wir mal weiter. Liebe Fische, dein Hauptthema, deine Hauptenergie, was dich so ein bisschen begleitet. Dein Hauptthema, oh, hier ist ganz stark das Stopp, die Welt. Oh, ich glaube Wasser, was war es? Wassermann. Ja, ich glaube Wassermann hat auch die Welt. Die Welt kann das Thema Ausland sein, es kann aber auch das Thema sein, in die Größe kommen. Jetzt ist es Zeit, einen Kreislauf zu schließen und einen neuen Kreislauf im Leben zu starten und sich wie energetisch auch auszuweiten, in die eigene Größe kommen. Es ist Zeit, den Horizont zu erweitern. Ja, kann sein, dass dir jemand dabei hilft oder dass dich jemand dabei motiviert. Muss nicht sein, kann. Ich sehe aber auch, vielleicht möchtest du auch jemandem helfen, in die Größe zu kommen. Sechster Schwerter deutet auch darauf hin, dass du die Richtung ändern möchtest. Irgendeine Richtungsänderung, liebe Fische. Weil sechster Schwerter zeigt immer an, dass turbulente Zeiten da waren und dass man diese am Verlassen ist. Gezielt. Zum Beispiel in der Liebe, wenn du immer toxische Partner angezogen hast, dass du jetzt sagst, stopp, ich möchte diesen Kreislauf jetzt durchbrechen. Oder auch beruflich gesehen, wenn dich alles ausgelaugt hat oder dich nicht bereichert hat, dass du sagst, so, jetzt ist fertig. Ich verlasse jetzt in diesem Jahr diesen Kreislauf. Sehe ich hier ganz stark, man verlässt etwas, die Welt. Oh, Ass der Stäbe. Vor allem, wenn du das Thema Beruf hast, zeigt Ass der Stäbe immer daran, also zeigt es immer an, Passion leben, Berufung finden, kreative Projekte, kann auch im Ausland sein, muss aber nicht, aber es deutet darauf hin, dass hier eine Chance kommt, wo du dich mehr entfalten kannst, wo deine Kreativität mehr gefördert wird und du ein bisschen auch eine Horizonterweiterung bekommst. In der Liebe sehe ich hier eine Anziehung, ganz starke Anziehung, kann auch mit einer Person sein, die vielleicht in einem anderen Land wohnt oder aus einem anderen Land kommt, muss aber nicht. Oder es ist auch möglich, dass es eine Person ist, die ja vielleicht ein Weltenbummler ist, Bummlerin, oder vielleicht bist du auch ein Weltenbummler, Bummlerin. Ich sehe einfach, es geht wirklich um diese Größe, um diese Offenheit, weltoffen. Es kann auch sein, dass diese Person weltoffen ist oder vielleicht bist es auch du. Das Thema Weltoffenheit, Neues erfahren liegt ganz stark da. Vielleicht auch Neues kennenlernen. Schauen wir mal, was ist denn das Hindernis, so ein bisschen der Widerstand, die Blockade, die dich vielleicht ein bisschen begleitet, die Herausforderung, Fische. Ja, das hatten wir ja schon. Sechster Schwert, es ist nicht so einfach, dieses wilde Gewässer zu verlassen. Es ist eine Art Strömung, die dich immer vielleicht irgendwo in einem Gewässer halten lässt, so eine Art Komfortzone, wo es dich immer wieder hineinzieht. Und aus diesem Gewässer, aus dieser Strömung rauszukommen, ist nicht so einfach. Aber ich muss dir ganz ehrlich sagen, das ist meistens auch ein bisschen normal. Es braucht etwas Zeit, um auch gewisse karmische Verstrickungen, Lernaufgaben zu verstehen oder auch wie zu lösen. Also hier sehe ich ganz klar, du möchtest einen Kreislauf durchbrechen, du möchtest einen neuen starten. Und es ist aber nicht so einfach. Also es zieht dich immer wieder in ein altes Muster vielleicht zurück. Und da ein bisschen Acht geben, vielleicht auch mit irgendeiner Art Unterstützung könnte dich dabei unterstützen, eben, dass du vielleicht gezielter diese Strömung verlassen kannst. Es kann ein Buch sein, das kann Meditation sein, Achtsamkeitsübungen, Tagebuch, was auch immer. Finde deinen Weg, was dir
hilft, was dich unterstützt. Weil hier, ja, Thema Balance, vielleicht möchtest du auch einen Vertrag auflösen, aber es ist nicht so einfach. Vielleicht möchtest du auch kündigen oder eine Verbindung lösen. Oder es geht um das Thema Gleichgewicht. Dieses Gleichgewicht finden ist so ein bisschen herausfordernd, vor allem damit du das hier richtig annehmen kannst, entfalten kannst. 3 der Münzen, also hier lass dich nicht in diese Strömung zurückziehen. Es kann sein, dass hier eine Begegnung kommt oder ein Gespräch und das ist aber ein altes Muster. Erkenne das alte Muster. Vor allem, wenn du irgendetwas nicht mehr möchtest, sei das ein Typ Menschen, ein Typ Arbeitgeber oder eine gewisse Arbeit oder ein Typ Kunden. Hier genau hinschauen. Schauen wir mal, was kommt sonst noch. Fische. Fische. Was kommt sonst noch? Oha, die Liebenden. 10 der Kelche. Oh. Das ist schon mal sehr gut. Wir haben die Liebenden. Ich muss schnell schauen, ob man das überhaupt sieht. Ich muss, glaube ich, ein bisschen zur Seite nehmen. Dann haben wir, hier haben wir als Hindernis, haben wir noch 7 der Kelche, also von vorne, sorry, ich mache ein Durcheinander. 3 der Kelche, 7 der Kelche, die Liebenden und König der Schwerter. Also wir haben auch ein bisschen Zwillingenergie, Luftenergie da. Also hier ganz klar, falls du das Thema Liebe hast, könnte hier eventuell noch eine Drittperson ein Thema sein oder erscheinen. Muss aber nicht, es kann auch ein Drittthema sein, was hier ganz stark Platz nimmt, also einnimmt. Ein Thema Finanzen, vielleicht auch ein anderes Thema. Und ich sehe, dass der Kopf voll damit ist, dass aber eine Entscheidung diesbezüglich kommt, bezüglich dieser Drittenergie. Also diese Drittenergie kann eben ein Thema sein, was einem sehr stark beschäftigt, in der Liebe oder auch beruflich gesehen. Und ich sehe, dass eben der Kopf sehr voll ist, fast ein bisschen zu voll. Da ein bisschen aufpassen, dass du den Wald vor lauter Bäumen noch siehst. Weil nicht alles, was du im Kopf hast, wird echt sein. Also da wirklich erkenne, was ist die Stimme der Wahrheit und was ist nur die Stimme der Rosabrille und was ist die Stimme der Angst und was ist die Stimme des Herzens. Versuch da ein bisschen Stück für Stück das zu erkennen, weil ich sehe, dass hier eine Entscheidung kommt. Es geht darum, eine Entscheidung aus dem Herzen zu treffen. Ich habe wirklich das Gefühl, es geht um diese Drittenergie. Entweder eine Entscheidung zwischen 2 Menschen oder zwischen 2 Welten oder zwischen irgendeinem Thema. Und es ist sehr wichtig. Und ich sehe auch, dass du das analysierst. Ich bin nicht ganz sicher, ob du sofort entscheidest. Ich sehe aber, dass du das ganz stark versuchst, auch ein bisschen nüchtern zu betrachten. Aber schauen wir mal genau rein. Es kann auch sein, dass das dein Gegenüber ist, sich sehr viele Gedanken macht. 3 der Kelche. Vielleicht geht es auch beruflich um meine Veränderung, der Mond. Ja, die Suche nach einer Antwort bezüglich diesem Drittthema. Vielleicht geht es auch um das Thema Erfolg oder um eine weitere Person oder irgendein Thema. Und man sucht dort eine Antwort. Falls du auf eine Antwort wartest, sei es, weil du eine Bewerbung geschrieben hast oder sonst irgendeine Klarheit, auf eine Klarheit wartest oder auf einen Bescheid, bekommst du hier den Bescheid. Und ich sehe, dass bei den meisten der Bescheid sehr positiv sein wird, dass man es feiern kann. Ich sehe auch hier mit 7 der Kelche und 8 der Schwerter, dass man so viel im Kopf hat, dass es einen blockiert. Also hier ein bisschen aufpassen, dass du noch weißt, wo oben und unten ist. Also wenn du merkst, dass du ein Gedankenkarussell hast, dass dich irgendein Thema nicht loslässt, dann ein bisschen freigeben. Ganz, ganz wichtig. Ein bisschen loslassen. Vielleicht
Ich mache das immer so, ich stelle mir immer vor, als würde ich eine Kommode, eine Schublade öffnen und das reinpacken und schnell Schublade zu. Und dann, wenn ich merke, dass es wieder kommt in den Kopf, dann stelle ich mir immer ein Stoppschild vor und sage mir laut Stopp, Schublade und wieder Schublade zu. Wenn du das so ein bisschen trainierst, kannst du das sehr gut. Ich habe mir das ein bisschen auch antrainiert, weil ich ja Flugangst habe und immer im Flieger kommen mir immer Horrorszenarien. Und das hat mir mal eine Psychologin gesagt, das mit dem Stoppzeichen, dass man sich das trainieren kann, dass man sich das visuell ganz stark vorstellt, ein Stoppzeichen und dann innerlich ganz ein bisschen bestimmt sagt, Stopp, hör jetzt auf. Und ich mache das bei gewissen Situationen. Vielleicht hilft dir auch so etwas, du musst ein bisschen selbst herausfinden, was hilft dir dabei, den Geist zu klären, damit du den Gedanken greifen kannst, damit du das Fühlen greifen kannst, was du wirklich möchtest, was ist die richtige Entscheidung. Warum die Liebenden? Könnte auch um ein Wasserzeichen gehen, muss nicht, kann. Da geht es auch um ein Wasserzeichen. Oder es geht wirklich um das Gefühl, ich nehme auch hier falls es um Liebe geht, sehe ich hier eine spirituelle Verbindung. Eine ganz starke spirituelle Verbindung, an der man festhält. Und man kann sich nur schwer davon lösen, wenn man sich wirklich davon lösen muss. Das ist ja nicht gesagt. Ich sehe hier einfach eine spirituelle Verbindung, entweder zu einer Person oder das Thema ist sehr spirituell, kann auch um den spirituellen Weg gehen. König der Schwerter. Also falls es um zwei Personen geht, nehme ich auch ganz stark wahr, ist es, als würdest du an einer Person festhalten, aber bei der anderen Person fühlst du die spirituelle Verbindung. Aber es ist eine spezifische Botschaft, das ist wirklich nicht für alle. Also nimm das nur an, wenn es zu dir gehört. Ansonsten nehme ich einfach wahr, bei dieser Entscheidung ist die eine Seite etwas sehr Intuitives und spirituell. Ist mehr mit deiner Seele verbunden. Und das andere ist einfach eher rational. Oder auch Gewohnheit. Ja, ich sehe auch ein bisschen Angst, dass man enttäuscht wird oder Angst, dass es etwas schief geht oder dass man etwas übersieht. Und darum analysierst du nochmals dein Gefühl. Also es kann sein, dass du einen Kopf, so ein Gedankenkarussell hast und dann kommst du wieder bei dir an. Dann kannst du deine Entscheidung treffen, weil du sie ganz stark fühlst. Und dann im nächsten Augenblick hinterfragst du aber dein Gefühl und analysierst es wieder. Also man sieht schon so ein bisschen dieses Auf und Ab. Also du darfst wirklich auf dein Gefühl mehr vertrauen. Weil ich habe den Eindruck, es ist das Richtige, was du wirklich fühlst. Aber wenn es dir damit besser geht, das nochmals zu analysieren, dann tu es so, wie du es möchtest. Also ich sehe hier, man hat einfach Angst, etwas zu übersehen, man hat Angst, vielleicht einen Fehler zu machen oder ja, oder verletzt zu werden, enttäuscht zu werden. Königin der Stäbe könnte auch um das Thema Selbstverwirklichung gehen, um das Thema das Leben leben, so wie man es möchte. Also sehr, sehr spannend. Ich nehme noch eine Karte, Fische. Ja, vielleicht geht es auch um ein neues Abenteuer in deinem Leben. Sei das im Bereich Liebe, vielleicht geht es auch um, dass man gemeinsam vielleicht wie aus einer Komfortzone raus möchte. Oder beruflich gesehen um ein neues Abenteuer. Und das muss ganz klar überdacht werden. Also überdenkt werden. Ganz klar überdenkt werden. Und du hast das Gefühl, du möchtest es überdenken oder vielleicht möchtest auch dein Gegenüber überdenken. Auch wenn du Single bist und jemanden kennenlernst, sehe ich, dass jemand sehr viel Zeit braucht. Sehr, sehr, sehr viel. Weil das für die Person ein großer Schritt ist. Oder vielleicht ist es auch für dich ein großer Schritt. Wir schauen noch schnell mit den kleinen Karten. Falls es um zwei Personen geht, sehe ich hier wirklich schwierig loszulassen, sehe ich. Ich nehme nicht wahr, dass du eine Person loslässt, falls es um zwei Personen geht. Vielleicht im Kopf schon, aber energetisch noch nicht. Bube der Stäbe. Ja,
Falls es um zwei Personen geht, sehe ich eben, dass bei einer Person ist eher so ein bisschen die spirituelle Verbindung und die andere Person ist eher interessant vielleicht oder vielleicht auch eine körperliche Verbindung. Aber nimm das nur an, wenn du es wirklich mit zwei Personen zu tun hast. Wir schauen, was ist denn der Rat, liebe Fische, dein Rat? Ja, blicke nicht zurück. Blicke nach vorne. Blicke ins Jetzt und nach vorne. Klar darf man ab und zu zurückblicken, um Lernfelder zu verstehen, aber grundsätzlich bereue dein Leben nicht. Bereue nicht die Dinge, die du getan hast. Bereue nicht die Dinge, die du eben nicht getan hast, sondern starte jetzt wie neu, habe ich das Gefühl. Also ich habe auch das Gefühl, eben das Thema Reue, nicht bereuen. Bereue es nicht. Versuch mehr, das aus dem Herzen zu tun, ohne dass du es jemals bereuen musst. Was liegt im Schatten? Wo darfst du den Fokus halten? Die Herrscherin kann auch um das Thema Vaterschaft und Mutterschaft gehen. Muss aber nicht. Aber ich sehe, dass du dir mehr überlegen darfst, was ist dir wirklich wichtig oder wo möchtest du. Und dort das, was dir wichtig ist, dass du dort vielleicht ein bisschen mehr Zeit und Energie investieren darfst, dass es wachsen kann. Also wenn dein Thema Liebe ist, dann frage dich, bekommt die Verbindung vielleicht genug Zeit, damit sie überhaupt wachsen kann? Genug Nahrung, also ein bisschen die Energie auch, was du säst, das wirst du auch ernten. Das gleiche auch, wenn der Beruf dein Thema ist. Also wenn du dich beruflich verändern möchtest, frage dich, widmest du dich selbst dem Thema zu oder eben nicht? Bist du immer noch in der alten Energie zu 100% und die neue Energie, die du eigentlich anstreben möchtest, bleibt wie auf der Strecke. Ich sehe auch, dass du keine Entscheidung erzwingen sollst. Es wird sich dir zeigen, wenn du dich ein bisschen mehr entspannst. Es wird sich dir zeigen. Und dann darfst du darauf vertrauen. Ja, meine lieben Fische, das waren die Karten. Ich wünsche dir alles Liebe und alles Gute und bis zum nächsten Mal. Ciao.